Alle unsere Streitereien entstehen daraus, dass einer dem anderen seine Meinung aufzwingen will. Der Schwache kann nicht verzeihen. Verzeihen ist eine Eigenschaft des Starken. Glück ist, wenn das, was du denkst, was du sagst und was du tust, in Harmonie ist. Freiheit ist nichts wert, wenn sie nicht das Recht einschließt, zu irren. Stärke wächst nicht aus körperlicher Kraft, vielmehr aus unbeugsamen Willen. Sei du selbst die Veränderung, die du dir wünschst für diese Welt. Du und ich, wir sind eins. Ich kann dir nicht wehtun, ohne mich zu verletzen. Wo die Liebe wächst, gedeiht Leben. Wo Hass aufkommt, droht Untergang. Was man mit Gewalt gewinnt, kann man nur mit Gewalt behalten. Zuerst ignorieren sie dich, dann lachen sie über dich, dann bekämpfen sie dich und dann gewinnst du. Was man mit Gewalt gewinnt, kann man nur mit Gewalt gewinnt, kann man nur mit Gewalt gewinnt. Was man mit Gewalt gewinnt, kann man nur mit Gewalt gewinnt.